Theater muss sein, weil es für mich mein emotionaler Ausgleich ist. Theater muss sein, denn es ist vielfältig. Im Theater gibt's kein zu groß oder zu bunt. Was ist deine Meinung zum Coronavirus? Zu was? Keine Ahnung. Ach, das ist doch alles nur in China, also. Wir befinden uns alle in einer riesigen Verschwörung. Angefangen alles in China, in Wuhan. Ja, ich habe gehört, das ist jetzt auch in Deutschland, aber das ist nicht mehr als ein übliches Grippevirus. Also. Ich desinfiziere einfach. Das Experiment ist schiefgelaufen. Das Virus konnte Tausende infizieren. Also, ich vermeide Körperkontakt mit anderen und treffe mich maximal mit einer Person. Ich gehe nur noch zum Einkaufen raus. Die Natur, die holt sich alles, wirklich alles zurück. Ich muss zugeben, ich habe schon Angst. Na, welcher Name kommt euch als erstes in den Sinn, wenn ihr das hört? Greta Thunberg. Also, ich habe schon mal vorgesorgt für den Fall, dass was sein sollte. Die Welt gleicht einer Petrischale. Also, ich gehe gar nicht mehr raus. Ich muss aufhören. Wenn ich mal von der Arbeit oder vom Alltag gestresst bin, das Theater einfach für mich ein Ort ist, wo ich einfach mal für ein paar Stunden abschalten kann. Für mich bedeutet Theater der Ansporn, über meinen eigenen Schatten hinauszuspringen und Dinge zu probieren, die ich mich normalerweise nicht trauen würde oder auf die ich gar nicht auf die Idee kommen würde. Außerdem kann man auch beim Theaterspielen sämtliche Emotionen rauslassen. Außerdem ist es für mich die Chance zu lernen, Dinge anders zu betrachten, beziehungsweise zu erkennen, dass es mehr als immer nur eine Sichtweise gibt. Sich mit anderen Leuten, ne, zu treffen, die dieselbe Leidenschaft teilen. Es ist für mich die Chance, starke, individuelle und selbstbewusste Leute kennenzulernen und in jeder Probe mit und von ihnen zu lernen. Und eben gemeinsam in andere Welten einzutauchen. Theater ist überall möglich und jeder ist willkommen, egal wer ist, wie er aussieht, was er macht. Und deshalb muss Theater sein, denn Theater verbindet Menschen.